Drei legendäre YouTuber-Intros, die absolute Nostalgie auslösen. Heute mal die Mega-Projekt-Edition. Platz Nummer 3 ist das alte Intro von ConCrafter. Also ich muss zugeben, ich hab ihn damals nicht so mega aktiv geschaut, aber selbst bei mir löst das Intro einfach nur absolute Flashbacks aus, das ist ja krank. Fast so krank, wie wenn ihr noch nicht reingefolgt habt. Platz Nummer 2 belegt Broken Thumbs. War gar nicht so einfach, das Intro wieder zu finden, da sie ja alle Videos offline genommen haben, aber es gehört einfach zu den absoluten Klassikern dazu. Broken Thumbs Gefängnis. Und Platz Nummer 1 ist eindeutig LP mit Kev. Also wenn das Intro damals nicht alles weggeschallert hat, dann weiß ich auch nicht. Ganz klar.